Oha. Oh, Fründe. Jetzt rucken so die Buam. How do this thing. Mach zu do. Pass auf, kann ich das richten? Der Kruzifix. Alter, den hat er zusammengehauen, du. Hey, du, warte mal, du Betrüger. Durch die Mauer gemogelt, du. Die Mauer is dafür da, dass du nicht reinkommst. Der hängt da drin, die dumme Sau. Das reicht aber. Komm her doch. Alter, how do this thing. Warte mal. Ein Haarspray. Du mir doch. Aha. Hey, Kumpel, brauchst du Feuer? Dumme Sau. Was auch jetzt? Du Depp. Von der Brotte, Freunde. Geh doch. Komm, es geht so. Pass auf, der brennt da. Wer möchte denn unterbrennen? Oh, da. Eine blöde Angelegenheit. Dabei wollte ich gerade in Frieden eine Basis bauen. Bei die Beeren, ich glaub, die kann ich nicht essen, oder? Freunde, Beeilung. Bevor die wiederkommen. Drei Stück wieder erschlungen. Aber ich sag dir eins, einen Saupreis kriegst nicht klar, gell? Warte mal. Kann ich planschen? Ah, doch nicht, gell? Bella, wo ist, hau ich zusammen, gell? Ja, die staunen doch. Aber die drei Burschen, die ich da erschlungen hab, die haben ein bisschen anders als der Häuptling. Tja, fix. Hier doch. Jetzt der vierte im Bunde. Die hab ich schon gesucht, du Depp. Geh außer da. Hat er gnua? Hat er gnua? Zusammenreißen. Ich sag's eh. Pass auf, nach der Plagerei brauch ich Brotzeit. Und Baum fällt. Hab ich bei dicker Baum gschüt, da gehn grad viere außer. Ja, pass auf, das is doch noch e Tür. Ich glaab, die sollt ich fertig stellen. Ja, pass auf, da krieg ich fünf außer. Nein, net emol schön. Dem grad viere. Ich glaab, das macht dann noch Lust und Laune. Aber bumm, da wird's kalt, gell? Vor der Haustür. Schau mal nicht so. Alter, das is auch fertig. 127 noch. Ja, Bruder, wie schaut's aus? Kann ich nimmer. Langsam muss ich die Übung haben. Beim Baumfällen. Hat er hinten is? War das einer? Nein. Eine Wahnvorstellung. Alter, fertig. Und fertig. Was sagst denn? Schaffst du noch einen? Ein kleiner. Aber meine Puste geht mir langsam aus. Alter, fertig. Ja gut, da hinten rundum noch. Aber bumm, jetzt bin ich fort. Pass auf, da sperrt mer zu. Aber später muss ich noch. Ja gut, die Innenmauer ziehen, gell? Doppelter Schutz. Ja, pass auf, nach getaner Arbeit schmeckt die Zeit noch. Erdbeerbrotzeit. Und ich sollt e bissel planschen gehen. Bei der bin ich sauber schon, oder? Blitzeblank. Pass mer uff. Ich brauch noch ein Lämpchen. Und da steht's bei dir, bei mir. Weil du nix mehr siehst. Ich pack's mal durch. Sie steht zwar ein bissel krumm, aber is ja wurscht. Brennen muss. Ja, die friss ich ja noch. Die war nei, gell? Da is noch e Schluckerl drin. Da e bissel mehrer. Ja gut, wir sollten uns dringend eine Wasserflaschen basteln. Und ich glaub, ich bastel die aus Leder. Getrocknet, aha. Wart, wie schaut's aus? Kann ich schon pennen gehn? Um die Zeit losst mich nicht ins Bett. Ich glaub, ich sollt mer größere Hütten bauen. Die war ja grad provisorisch, gell? Wie ich da gestrandet bin. Pass auf, der Mond scheint ja nieder. Bumm, gleich wieder rein. Um die Zeit draußen im Wald is schlecht. Ich weiß nicht, die Lampen. Sieht man die? Damit ich da wieder ufffind. Ich sag mal, einen LED-Streifen kann ich mir nicht hercraften. Ja, zu viel des Guten. Oh, bitte, dauert noch, gell? Bei der, weil ich schlürfe das. Is da e Schluck drin? Nix, gell? Aber mei Obstpflanze is noch nicht drin, oder wie? Hab ich da ein Riesenbeet hingezimmert. Dann kann ich so bauen, schön. Gesammelt. Wir pflanzen so. Ein altes Foto. Was hat denn da? Ach so. Das war die Stell drüben im Lager, gell? Die muss ich sprengen. Du, wart einmal. Der Sprengstoff. Wie stell ich den her? Pass auf. Der Sprengstoff, da sagt er. Ein Klebebandel. Münzen, sagt er. Batterien. Ja gut, die schaut aus wie eine Platine, gell? Hab ich eine Platine? Batterien hab ich. Aber eine Platine. Den kann ich nicht mehr. Ja gut, mir fehlen die Platinen. Ohne geht da nix. Freunde, Pech gehabt. Aber mit der Axt in der Hand geht's bitte. Wenn sie mal bereit wird. Und? Der nimmt's haargenau, gell? Aber Freunde, ein neuer Morgen. Ohne Sorgen im Moment. Das drum geht noch. Das schnell mit reingeworfen. Zweimal Soda, ist aber nicht viel. Für unterwegs. Denn wir laufen jetzt eine kleine Tour, tät ich sagen. Was sagt dann, war das alles oder was? Jetzt sind wir satt. Bei der Dose auf hinaus. Also bumm, ich bin ready. Das heißt keine Battelstunde, sondern eine Entdeckungsrunde. So, pass auf, die eine Höhle, wo ich war, die war da hinten irgendwo. Ein neues Tier. Wo ist das Tier? Pass auf, nimm die Brut mit. Pass auf. Goldfisch, ja doch. Der schmeckt genauso. Seht ihr das? Da war nämlich die erste Höhle. Ja Mann, die war die Höhle, wo ich rein bin. Und dann hab ich da die Axt gekriegt. Aber es gibt noch mehr an Höhlen. Mein depperten Bub muss ich auch noch finden. Das ist immer so ein Karnickel. Den könnte man erlegen, oder? Pass auf, wo ist denn das da? Ein Koffer da raus. Du und dir da. Ein Tennisball, ja, den brauch ich. Mehr Kofferlein. Ein Snack, immer gern gesehen. Oh Scheiße, und Kannibalen. Nicht gern gesehen. Ich glaub, ich sollt mich schleichen, bevor es auffällt, dass ich da rumhau. Haha, der Franz Xaver. Den haben die hergehängt. Und da gibt's jetzt eine Höhle. Tatsächlich. Hey, Rehlein. Wobei, ich brauch eine Sau, oder? Wir bräuchten Leder. Aber Kumpel, sag einmal, die Höhle da, kann die markieren? Wenn ich das da herstell, dann zeigt er mir aus der Ferne immer wo so, dass ich da was bauen muss, gell? In der Regel. Schon, gell? Dann weiß ich das. Ob ich's dann bau oder net, spielt gar keine Rolle. Mangold. Aha, hast du gesehen? Jetzt der Bastler. Pass auf, mein Lager ist da hinten. Was war das? Oh, Scheiße. Schau, du bist noch. Bei deinem provisorischen Lager. Wenn ich nimmer eine Behausung brauch zum Übernachten. Ja, wenn ich relativ weit auslauf, dann komm ich nimmer zurück. Vor Einbruch der Dunkelheit. Aha, was ist denn das da? Aber bumm, das ist gut, wenn's regnet. Dann sammelt sich Wasser an. Alter, wer mit seinem blöden Tennisballen? Karnickel, wart einmal. Oh Gott, die triff ich bestimmt. Ja, so nix. Die dumme Luder. Ja, Freunde, ein Kopfschuss. Wobei nicht ganz. Aber hieß. Wie schaut's aus? Hat einen harten Schädel. Schmeiß den weg. Bunny, Bunny, da geh her. Möwe, geh weg, sonst schieß ich dich runter. Da im Boot hast du ein Seil, wo ich nicht brauch. Da sind die Container da. Hat die angeschwappt. Schau mal, so. Ein Karnickel on Speed. Aber hi. Wart mal, die Fee brauch ich. Den Seestern brauch ich keen. Ein Hasenfell. Kleiner Steinbeutel. Wärmeanzug. Hasenfellstiefel. Geil. Dafür brauch ich dreimal Fee. Pass uff, Stoff, immer gern gesehen, gell? Sahara Therapeutics. Do schau her. Was hast du erinnert? Eine Platine? Ja, geil. Wie passend. Genau die hab ich gesucht. Oh, da haben sie es, da. Oh, Bruder, was ist das? Unter Wasser bleiben. Passagiere. Findet Timmy, das weiß ich schon. Da bin ich dran. Aber die Listen, weiß keine Sau mehr, gell? Und da hast ein bissel Sand. Ja, pass uff, Burm. Vielleicht kann ich mir jetzt eine Bombe basteln. Der Sprengstoff, ja, pass uff. Dafür brauch ich Alk. Dann brauch ich die Uhr. Klebebandel und ein paar Münzen. Und dann krieg ich jetzt eine Bombe. Jawohl. Wobei, da geht nur eine. Ja, pass uff, Burm. Zwei Bomben. Grad die Frage, kann ich mit diesen Bomben diese Eingänge freisprengen? Hey Kumpel, möcht ein Duell haben. Geh doch. Mein Beil wartet. Aber ein Kärtchen hab ich noch nicht, gell? Bräucht ich Karten. Oder möcht er zurücklaufen? Da könnt ich die Bombe gleich ausprobieren. Der Weg zurück.